Füllen, Esel, Füllen, und setzten Jesus drauf. Als er nun hinzog, bereiteten sie ihre Kleider auf den Weg. Und als er schon nah am Abhang des Ölbergs war, fing die ganze Menge der Jünger an, mit Freuden Gott zu loben, mit lauter Stimme über alle Taten, die sie gesehen hatten, und sprachen: Gelobt sei der, da kommt der König in dem Namen des Herrn. Friede sei im Himmel und Ehre in der Höhe. Und einige Pharisäer in der Menge sprachen zu ihm: Meister, weise doch deine Jünger zurecht. Ich weiß gar nicht, warum die das sagen, wenn man so jemanden lobt. Warum soll man denn da die Leute zurechtweisen? Ne? Das Lob muss doch raus. Ne? Böse Menschen haben keine Lieder, soll ein alter Spruch heißen. Kommt wahrscheinlich auch nicht immer hin. Vielleicht keine schönen Lieder für Gott. Er antwortete und sprach: Ich sage euch, wenn diese schweigen werden, so werden die Steine schreien. Und da will ich kurz drauf eingehen: Wenn es keinen Menschen gäbe, die ein Lob für Gottes Liebe hätten, den Christus Gottes nur verschmähten, würden die Steine schreien. Der Steinehärte wäre Ausdruck für Beständigkeit über Jahrtausende. In jeder Zeit und Unzeit würden Menschen schweigen, dann würden Steine schreien. Ein König ohne Krone, ohne Schwert, ohne Glanz, ohne Pferd und nicht erwartet. Doch die Steine waren gelegt, bereiteten den Weg selbst zum bitteren Tod am Kreuz mit allem Heil und Erlösung und Segen, als kaum einer von uns bereit, hat Gott diesen Weg gezeigt. Und diese Steine wurden nicht geworfen, sind ein Hinweis auf den Fels, der Jesus Christus ist. Und sei es auch Kampf und Leid, ist es doch Sieg. Der Grund bleibt bestehen. Vielleicht kann man es an den Steinen sehen. Und stoße ich mich und er liegt schwer oder ich begreife nicht, warum es ihn gibt, manchmal dann doch klar. Die Steine sind zum Schreien und Jubeln da. So tut Buße, wo euch der Jubel fehlt oder eben ihr zu träge seid, es zuzugeben, dass unserem Leben der Name des Erlösers fehlt. Denn solchen kann vergeben, kann einen weißen Stein gegeben und auf dem Stein einen neuen Namen geschrieben stehen. Der Name, den nur der kennt, der ihn empfängt. Amen. Herr, dass ich den Grund der ewigen Freude habe und dass nicht Steine mein Lob übernehmen, sondern ich selbst. Wir dürfen jetzt stehen und unter Gottes Segen stellen. Der Herr segne und behüte uns. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über uns. Der Herr sei uns gnädig. Des Herrn Angesicht leuchte auf unserem Gesicht und er schenke uns seinen Frieden. Amen. Amen. Voller Jubel, laut und laut.